So, grüß dich zurück bei Fallout 4. Wir sind hier im Super Duper Mart und räumen da noch ein bissel auf. Genau. Hier haben wir die Ghule allesamt ausgerottet, minimiert und dezimiert. Und nun, Spiel. Ich liebe so Respawn-Mechaniken. Da kannst du gratis wieder was zurückholen. Und nun haben wir eigentlich nur vor, in die Corvega abzudüsen und abzuhauen. Wir müssen ja dieser einen Raider-Bande da die Leviten lesen. Ah ja, wir haben ja zig Tragekapazitäten, gell? Da. Und hoppla. So. Dieses Video nehme ich jetzt brandaktuell auf. Es ist laut meiner Xbox 20:33 Uhr. Was ist heute für einer? Ich glaub, der 21. November. Und weil ich da grad vorher noch ein bissel am Herumexperimentieren war bin, dieses Video entsteht mit einem neuen Aufnahmeprogramm. Ich hoffe, dass die Musik und alles soweit passt. Der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Eiskühler, sehr gut. Und auf deinen Kommentar hin, Nuka World Overboss, das ist gemoddet, das ist ein Mod. Ja. Weil du mir in die Kommentare gefragt hast, wie viel ich tragen kann. Das ist eine simple Mod, die ich da installiert hab. Die kriegst du da über den Bethesda Launcher. Oder was halt da im In-Game ist halt da. Ja. Und ich will mich in diesem Durchlauf eigentlich gar nicht viel mit Tragekapazität herumärgern und spielen. Ich werde da in dieser Aufnahme beziehungsweise, naja, was jetzt da Fallout 4 angeht, dieses Let's Play da, diese Neuauflage, da will ich ein bissel ein paar andere Sachen, da will ich was anderes machen. Vorrangig Erkunden und Story. Zwischenrein, wenn wir eine Siedlung übernommen oder wenn wir eine Siedlung gekriegt haben, wird dort komplett durchgebaut, bis wir fertig sind. Und das geht dann so weiter, bis zum Schluss hin. Es wird, ich hoffe, dass ich's schaff, keine 250 Episoden. Ich mein, ich kann's eh nicht verhindern. Es werden sowieso über 200 Episoden, also von dem her ist es eh schon wurscht. Zeit haben wir ja. Und ja, mehr kann ich da dazu auch nicht mehr sagen. Wie gesagt, dieses Let's Play wird nicht so ausfallend groß werden. Kurzen Augenblick. Jetzt geht da nochmal einer. Wo war denn das? Da. Audio. Muss man jetzt nämlich ein bissel spülen. Ich hab nämlich beim neuen Aufnahmeprogramm oder beim zweiten, was ich mir jetzt besorgt hab, da hab ich nämlich keine Möglichkeit mehr, dass ich die Tonspuren extra hab. Also Video, Audio, Audio. Das hab ich dort nimmer. Da muss man jetzt ein bissel spülen, das wird jetzt diese Aufnahme dauern, aber ich nehme halt einmal fest an, dass wir alles soweit hinkriegen. Und das Jahr 2022 steht vor der Tür, da möchte ich dann sowieso ein bissel neu machen. Schauen wir mal. Hey! Ma'am. Codsworth. Bedienen Sie sich. Oh. Meinung? Was meinst du? Herr Ober, haben Sie Froschschenkel? Der Ober? Aber natürlich, mein Herr. Darauf der Gast: Dann hüpfen Sie in die Küche und holen Sie mir ein Steak. Das ist erstmal alles. Na gut. Oh Gott. Dies war ein Flachwitz der allertollsten Sorte. Wirklich. Oh. Cozy! Du bist zum Schießen, ehrlich. Ja, gut. Aber is egal. Ja, wie gesagt, ich hab 2022 hab ich ein bissel was vor. Es wird. Da schau her. Gell, da schaust du, was ich kann. Das mach ich alles nur mit Klicken, das is wie von Zauberhand. Wart einmal. Zurück. R. Na. Also na, das gehalten wir uns. Sag einmal, verwerten, die gehalten wir uns, die 44er, aber die tun wir weg. Die brauchen wir auch nicht. Genau. E, verlassen. Sehr gut. Das Einzige, was ich aber machen werd, is, ich werd schauen, dass ich im Schnittprogramm nachher, wenn ich das Video durchjeig, die Tonspur vom Video ein bissel lauter dra, gell? Gut, gehen wir's an. Jetzt muss ich mich aber erst wieder ein bissel dra gewöhnen. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, ich habe in den letzten Wochen fast nur Generation Zero gespielt. Das wird jetzt wieder eine Zeitl dauern. Ich weiß, ich bin momentan sehr verliebt in Generation Zero, weil du einfach mit dieser KI der Maschinen in diesem Spiel dir so geniale Dings liefern kannst. Wie heißt's? So Guerillakämpfe. Scheißegal, ob jetzt auf einer großen Fläche oder in einem Haus. Das ist so geil gemacht. Und nö, ich habe nicht vor, irgendein neueres Spiel zu zeigen. Noch alle am Leben? Ja, Cozy, sie sind alle am Leben. Noch. Was ist denn da los? Kuckuck! Oh Mann, komm zurück! Ich hatte gerade voll den Spaß. Explodiert der Wagen? Na. Spaß? Nur ein Kratzer. Oh, verdammt! Noch eine Schulterverletzung! Eine Beule. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, Gut, jetzt reicht's aber. Aua! Ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, warte mal kurz, jetzt bin ich ein bissel verwirrt. Da, trink. Dann ist der Saumagen auch gleich gefüllt. Gegrillter Radhirsch. Und ein Stümperpack kriegt sie, die junge Dame. Dann machen wir ein zweites. Heut sind wir, wie sagt man, spendabel. Das So. hier ist genau mein Ding. Na, hast du Spaß? Und versteckst dich da hinter dem Rädel, du bist ja so ein Pfosten. Ich lasse nie eine Aufgabe unvollendet. Irgendwann finde ich dich. Dürft euch jederzeit ergeben. Ich spüre übrigens keinen Schmerz. Nicht? Ja, dann wird's Zeit, Alter. Kämpft, wenn ihr euch traut. Ja, wie du siehst, das machen sie mit Bravour. Du versteckst dich. Generation Zero ist kein perfektes Spiel. Es hat seine Fehler, ja, zugegeben. Aber wie gesagt, dieser Kampf mit den Maschinen, der ist so sagenhaft gut gemacht. Wo ist der Cozy, die alte Beidel? Ah. Kurzer Augenblick, ich muss Waffen tauschen. Ich kenn mich heut überhaupt nicht aus. Ich hab ja gar nix Gescheites mit. Ja, panzerbrechend, haha. 14, 18. Ich probier mal die. Fünf Kugeln. Haha. Schau, Kruzifix. Das is so scheiße, wann du da in die Corvega gehst und hast keine gscheiten Waffen. Gut, dann müssen wir jetzt in den Nahkampf gehen. Ich mein, wir hätten zwar die Lasermusketen, aber die is irgendwie, naja, net unbedingt das Gelbe vom Ei. Danke, Cozy. Gehärtet, Maschinenpistole, Babyflasche, brauchen wir net. Das nennen Sie einen Kampf? Ja, das is ein typischer Raider halt. Hältst dich wohl für ganz hart, was? Ja. Nein, mit dir bin ich noch nicht fertig. Ich halt mich immer für hart. Wo ist die kleine Schlampe hin? Die kleine Schlampe schlampt da herunten herum, du Schlamperich, du. Ich könnte das den Au! Gib dich, dann mach ich's schnell. Was, ich soll mich ergeben, aber er versteckt sich da oben, der Trottel. Rein da, es hilft nix. Wir müssen schauen, dass wir gscheite Waffen kriegen. Ich freue mich schon, wenn wir in Vault 81 hineinsteigen und dort ein bissel plump herumargumentieren und zur Verkäuferin hiegängen oder zur Händlerin und nach dem Wächter des Aufsehers fragen. Aus. Cozy, auf Seiten. Wenn man das gebrauchen kann, Was zum Teufel war das? Hey! Junge, ich steck den Besen gleich hinten ein, dann weißt, dass man den fressen auch kann. Mann, hoffentlich sind's nicht wieder wilde Ghule. Da ist nichts mehr. Scheiße, was war das? Du wirst langsam paranoid. Da ist nichts. Wir sind ein wenig ungeschützt, oder? Ungeschützt? Nö. Dann werden wir uns einfach eine bessere Position suchen, indem wir die Lichter da zerstören. Bei denen Raidern is ja noch kein Licht aufgegangen. Also von denen her haben wir schon wieder gewonnen. Okay, was soll der Scheiß? Wer ist da? Was ist da? Ah, da geht's ins Commonwealth. Oh. Du musstest unbedingt. Ja, ich weiß. Ich musste unbedingt den Helden spielen. Bla, bla, bla. Den Helden spielen, was? Da draußen ist wer. Oh. Das wird nicht lang dauern. Orte entdeckt. Gut, jetzt reicht's aber. Puh, die sind ziemlich angriffslustig, ha? Gusch. Au! Wir werden wieder das Stimpack nehmen. Ich bin halt sowas von langsam. Spürst du das? Das wird dein letzter Kampf. Soll mich das beeindrucken? In Zeiten wie diesen solltest du Kumpeline sagen. Du Affe. Nein, du darfst nicht sterben. Übrigens keinen Schmerz. En garde! En garde! Ach ja, unser Cozy hat leicht lachen. Ich spüre übrigens Das können wir zerstören. keinen Schmerz. Kommt schon, strengt euch wenigstens an. Autsch. Autsch. Lass mal den Cozy ein bisschen arbeiten. Sonst tut er den ganzen Tag nix. So. Allein schon nur für seine Flachwitze muss er arbeiten. Ich tät mich auch den ganzen Tag nur wehren bei dir, du Eumel. Ja, er arbeitet aber gut. Macht seinen Job gut, ja. Mädchen, ziehen wir's durch. Und genau deswegen hab ich die Mod mitgenommen, weil genau weiß, dass da bei der Corvega kannst du irrsinnig so viel Blödsinn mitnehmen. So. Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Ja, komm her, wir können, was willst denn? Uno, Mensch, ärgere dich nicht. Halma, Mikado. Mir ist das wurscht. Hervorragend. Ich bin für alles bereit und für alles zu haben. Die Musik ist geil. Und gut, der Soundtrack ist sowieso gut. Das ist mir ja ein schönes Durcheinander. Ja, dann tu was für dei Geld. Für was zahl ich die? Mach's doch mal! Ja, du brauchst nur herkommen, der Cousin tritt dir schon in den Arsch. Gut, jetzt reicht's aber. Bleibt eine Beule. Nur ein Kratzer. Soll mich das beeindrucken? Irgendwann einmal schon, ja. Ich habe hier eine Kreissäge, auf der dein Name steht. Zuerst er. Au! Platt gemacht. Ja, bei euch Raider ist es ja einfach. Bei die Überlassen Sie den mir, Ma'am. Bei die Maschinen in Generation Zero überlege ich mir das dreimal, wie ich da vorgehe. Ist anspruchsvoller. Soll mich das beeindrucken? Ja, bitte, irgendwann einmal schon. Das ist mir ein schönes Durcheinander. Wosch! Ach, Cozy. Das wird ein Spaß. Klar, wir werden seitlich von Geschütz beschossen, aber Hauptsache in das Schloss müssen wir rein, da in die Truhen, da was es immer sein soll. Das ist eine verkehrte Welt. Das wär's. Kinderspiel. Ist nichts Persönliches, einfach nur du oder ich. Kuckuck! Ich schwitze ja noch nicht mal. Oh, das tue ich nicht. Die haben sich verzogen, was? So nicht. Ganz und gar nicht. So Scheiß. Ich weiß nämlich nicht, was ich für Waffen nehmen soll, wenn wir keine gescheite haben. Was haben wir denn im Angebot? Einen feuchten Furz. Ihr dürft euch jederzeit ergeben. Das nennt man anständig Zielen, du Anfänger. Bleibt eine Beule. Hä? Wer? Wer zielt schlecht? Nur ein Kratzer. Das hier ist genau mein Ding. Komm schon, Kleine. Warte mal. Wo ist die kleine Schlampe hin? Die kleine Schlampe wird dir gleich sagen, Alter, was läuft. Okay, passt. Das nehmen wir mit. Terpentin, immer wichtig. Nichts mehr zu sehen von ihnen. Kein Sinn mehr, weiter zu suchen. Das gefällt mir nicht. Aha! Was essen. Ich bin am Verhungern. Du kannst essen, wenn ich sicher bin, dass uns keiner überfällt. Ja, ja, schon klar, Mann. Warum hast du eigentlich immer so eine scheiß Laune? Darum bin ich auch noch am Leben. Und weil Es ist aber immer wieder erfrischend, heiter diesen Raidern beim Sprechen zuzuhören. Geschafft. Und jämmerlichen Arsch verlassen muss, versuche ich dich auch am Leben zu halten. Und jetzt halt die Klappe und mach deine Runde fertig. Kausi, ich hab das net umsonst gemacht. Schau, jetzt zeig ich dir das. Wart, legen wir's mal da her. Hey! Brauchen Sie etwas, Ma'am? Hier drüben. Natürlich, Ma'am. Wart einmal, wie ist denn das gegangen? Ich glaub, mit der 10 Millimeter geht das. Hui! Ja, das machen wir, das machen wir. Wart einmal, die könnten wir aber mitnehmen. Versuchsweise. Mal schauen, ob das so funktioniert, wie ich mir das vorstell. Da herum. Ah, nein, das sind ein Stockwerk. Ach so, da waren's, genau. Wurscht. Wir nehmen jetzt mal alles mit, was wir da so finden. Was wir hier finden, das nehmen wir einfach mit. So, einmal, zweimal, dreimal. Ich hab schon immer gewusst, dass Raider nicht unbedingt die Schlausten sind, aber naja. Hey! Die hätten eigentlich grad viere gehen, aber ist ja wurscht. Man hat's ja probieren können. Psst. Hast du das gehört? Wo sind die? Da hinter irgendeiner Ecken sind's, Kausi. Du brauchst nur deine Roboteräuglein aufmachen. Scheiße! Was denn? Willst wohl Spielchen mit mir spielen, was? Natürlich. Gleich zwei, wenn du willst. Wirst du nachladen müssen, Arschloch! So ein bisschen Staub doch das Öl in Jack würde dich nervös machen. Schätze, sie hat. Was zum Teufel war das? Scheiße! Hab sie verloren. Ich bin net da. Meister Dagobert, ich bin net da. Brauchst dich nur melden. Dann reden wir uns das sachlich aus. Brauchst dich nicht verstecken. Ist bald alles vorbei. Na, das glaub ich jetzt aber nicht erst, dass alles vorbei ist. Da bist du ja, du Klein. Weißt du was? Wir gehen ihm aufs linke Beinchen. Zeigen wir denen, wo es lang geht. Das tun wir eigentlich schon die ganze Zeit, Burli. Kausi! Kausi! Mei! Du. Wart einmal, da sind wir reingekommen. Ah, wir sind jetzt von der anderen Seite angegangen. Drum irritiert's mich grad ein bissl. Ja, du, ich trau mich eh. Au! Was war denn das jetzt? Achso, Trottel. Komm raus, dann mach ich's kurz und schmerzlos. Glaub mir. Ja, ich glaub dir schon gar nix mehr. Die Zeiten sind vorbei. Ist bald alles vorbei. Aber zu viel kloane Spielständ darf ich net machen, weil ich bin, was Fallout 4 angeht und Speichern, a bissel sehr vorsichtig. Ganz minimal. So, dann watscheln mer dort den Stock hoch. 20:33 Uhr, ja, knapp 27 Minuten ungefähr dauert jetzt die Aufnahme schon. Dauert noch a bissel. Das machen mer heit fertig, Korvega. Und dann werden mer das Ödland weiter erkunden. Da muss irgendwo a Sperrminal sein. Ah ja, da is es Sperrminal. Komm her. Oh mein Gott, da is schon wieder. Alert. The Black. Gutes Spiel aus der Mitte, Anfang der 2000er. Was, wenn ich's net eh schon auf dem Kanal hätt, da tät ich's ja glatt nochmal spielen. Black Money. Weil den Waffensound, der is wow. Nö. Sag, is da nix mehr? Ich kann irgendwann falsch eintrag. Ah, da. Wart einmal. Jetzt schau ich nur grad, wo ist dieses Symbol zum Dings wiederherstellen? Diese Reihenfolge da für die Eingabe für die Versuche. Gibt's anscheinend keins mehr. Haben's rausgenommen. Das wurde mit einem Update entfernt. Nix. Warte, machen mer's anders. Dann gehen mer da nochmal raus. Komm, Cozy, du verratst ja alles, wo mer san. 60. Mein Gott. Wir fangen von oben an. Elite. Elite, das kann's net sein. BASES. Kann's aa net sein. FRIES. Kann's aa net sein. BEAT. 0. Toll. POSTS. 0. Toll. So, wo müssen mer, wo finden mer jetzt was, was mer brauchen könnten, hörst du? Elite, was haben mer jetzt gehabt? Boah, jetzt fällt's mir nochmal ein, was mer jetzt gehabt haben zum Schluss. Elite. SAVES. Ich glaub, es S war's hinten, gell? Ja, weißt was. Scheiß drauf. Vega, für mich wie eine entfernte Verwandte. Das freut mich für die, Cozy, wirklich. Das macht mich unglaublich, unglaublich glücklich. Los. Hey. Vorsicht, Ma'am. Ich glaube, wir werden verfolgt. Na, wirklich, Cozy, du bist ja wirklich. Ich muss eine Gehirnerschütterung haben. Ich sehe schon Geister. Orte feindliche Lebensformen. Aha, da bist du also. Hast ihn getötet! Es war nur ein Geschützturm, du. Du minimalistisch denkender Apfel, du. Ich könnte das den ganzen Tag machen. Aufregung wegen nichts. Oh Gott. Du lebst doch. Das nennt man Ablenkungsmanöver. Mal wieder in den Griff. Ich habe hier eine Kreissäge, auf der dein Name. Das Schloss sieht stabil aus. Ja, mein Schatz, du bist zu blöd dafür. I a. Ich hab den ganzen Tag Zeit. Na, i net, i muss morgen wieder arbeiten. Schmerz. Cozy, sie haben schon einiges drauf, dann hast du halt zu wenig drauf. Top. Und wir sollen jetzt was gesehen haben, was da jetzt extremst Wie hat der Wrestler geheißen früher in der WWF? Kamala, ich glaub. So hat der ausgeschaut. Scheiße, was war das? Ausgezeichnet. Sehr gut. Okay, und wie's dann das nächste Mal weitergeht, siehst du dann, wenn die Folge wieder neu kommt. Nächsten Sonntag. Hahaha. Ja. Wir werden uns da dann fertig durchprügeln. Ein bissel was haben wir noch. Na, hast du Spaß? Ha? Na. Ich kann das den ganzen Tag lang machen. Mir is so langweilig, Burli. Ich kann da meine Langeweile gar net in Worte fassen. Kleidung, Hilfsmittel, weißt was? Wir nehmen da ein bissel von dem, von dem. Eine Nudelschale nehmen wir und nehmen aus dem Bag. Wo is denn der? Kommt schon, strengt euch wenigstens an! Sie haben sehr angestrengt, aber du hast versagt, mein Kleiner. So, da. Das Telefon nehmen wir noch mit, den Kübel, das nehmen wir noch mit. Und beim nächsten Mal prügeln wir uns hier weiter durch. Bis zum nächsten Mal. Baba. Ah, warte, da liegt noch. Also das haben wir. Ist wurscht, die Sackkapuze nehmen wir noch mit. Also jetzt wirklich. Baba dabei.